Mehr als die Hälfte des Trinkwassers in Dänemark ist mit Pestiziden und Toxiden verseucht. Das zeigen die Ergebnisse einer behördlichen Studie, die in den fünf Regionen des Landes durchgeführt wurde. Eine von zehn Trinkwasserquellen überschreitet demnach das akzeptable Maß an Belastung, so hieß es. Das Problem wird dadurch verschärft, dass die Nachfrage nach Trinkwasser steigt, während die Zahl der natürlichen Quellen sinkt. Kopenhagens Wasserverbrauch übersteigt die Möglichkeiten einer nachhaltigen Versorgung um das 2,5-fache.